very good substance. Natürlich gewinkelte Vorhand, natural front angulation, braune Maulpigmente, brown mouth pigmentation. 332, eine Rüde mit einer sehr guten Substanz, very good substance. Natürlich gewinkelte Vorhand, only medium front angulation, korrekte Haarstruktur, correct throat structure. Thank you. 334. Kräftiger Kopf, strong head, medium brown mouth pigmentation, mittelbraune Malpigmente, sehr gute Brusttiefe, very good depth of the chest. Thank you. 335. Dunkle Malpigmente, dark mouth pigmentation, kräftige Schultern, strong shoulders, sehr schöne obere Linie, very nice top line, korrekte Hinterhand, korrekte Rolle. Dankeschön. 300. Sehr kräftiger Kopf, strong head, breite Nacken, Rückenlinien, broad neck and back line, tiefe Brust, deep chest. Vorzüglich gewinkelte, kräftige Hinterhand, excellent angulated, strong and deep muscles, rear end. Dankeschön. 337. Groß, kräftig, tall, strong, kräftiger Kopf, strong head. The muscle is a little bit on the limit to be short in relation to the skull. Der Fang ist etwas an der Grenze im Verhältnis zum Oberkopf. Ausgesprochen gut gewinkelte Hinterhand. Very well, rear angulation. Dankeschön. 338. Mittelgroß, medium in size. Kräftiger Hals. Strong neck. Leicht loose lips, little bit loose lips, tiefe Brust, deep chest, vorzüglich gewinkelte Hinterhand, excellent rear angulation. Thank you. Startnummer 339. Er hat eine sehr gute Größe dort, with a very nice height. Korrekte Substanz, correct substance. Etwas loose in the left, a little bit loose in the lips, little bit natural angulated in the front, etwas natürlich gewinkelt in the forehand, schöne obere Linie, nice top line, korrekte Hinterhand, correct rear end. Vielen Dank. Start Nummer 340. Der Hund hat einen Zangengebiss mit zwei Zähnen. The dog has a scissor, a level bite with two teeth. Galante, galante. Hat dunkle Maulpigmente, dark mouth pigmentation. Sehr schöne Brusttiefe, nice depth of the chest. Breite Rücken, broad chest, korrekte Winkel und dahinter, correct rear ventilation. Vielen Dank. 341. Rüde mit sehr guter Substanz, das auch mit very good substance, dunkle Maulpigment, dark mouth pigmentation, vorzüglich gewinkelte Hinterhand, excellent rear angulation, very nice space winning movement, sehr schöne raumgreifende Ganganlage. Halsvoller Rüde, wesentlich. Eigenschaften sind zum einen das schwarze Maulpigment, die ausgesprochen betont, gewinkelte Hinterhand, sehr, sehr gute Substanz. I would like to explain briefly the main points. What we see with 329 is dark mouth pigmentation, black mouth pigmentation, expressive rear 42, ein Rüde mit einer sehr guten Größe, dark with a very nice height. Sehr gute Substanz, excellent substance, dunkle Maulpigmente, dark mouth pigmentation, korrekter Kopf, correct hair type, not overtyped head, dunkle Maulpigmente, entschuldigung, dunkle Augen, dark eyes, vorzüglich gewinkelte Hinterhand, excellent rear angulation, vielen Dank. 344, ein großer, gehaltvoller Rüde.
a strong, substanceful male, kräftiger Kopf, strong head, etwas lose left, little bit loose lips, little bit wrinkles on the skull, etwas leichte Stirnfalten, breite Schultern, broad shoulders, breite Rücken, broad neck, with a little bit downfallen group, with a etwas abfallende Gruppe, vorzüglich gewinkelte Hinterhand, excellent rear angulation. Thank you. Strong shoulders, sehr schöne Abzeichen, very nice markings. 348. Ein Rüttel mit korrekter Substanz, correct substance, tiefer Brust, deep chest, die Lippen sind etwas lose, the lips are a little bit loose, dunkle Malpigmente, dark mouth pigmentation. Im Rücken ist er in der Bewegung etwas nachgeben. The back gets a little bit loose whilst he is moving. Dankeschön, thank you. 349. Ein großer, gehaltvoller, temperamentvoller Rüde. A tall, strong, full of temperament male. Die Vorhand ist natürlich gewinkelt. The front is natural angulated. The Hinterhand ist vorzüglich gewinkelt. The rear end is excellent angulated. Dunkle Malpigmente da, Malpigmentation.